Guten Tag. Heute möchte ich Ihnen unsere neu entwickelte Schnarcherschiene vorstellen. Schnarchen und die oft damit verbundene Schlafapnoe können nicht nur störend, sondern auch gesundheitsschädlich sein. Wir haben eine Schiene entwickelt, die Schnarchen und bestimmte Formen der Apnoe verhindert. Unsere intraorale Protrusionsschiene wird ausschließlich vom Zahnarzt, der Zahnärztin oder einem Zahntechnikerlabor angefertigt. Warum unsere Schnarcherschiene? Bei unserer Schiene ist der Unterkiefer frei beweglich und wird nicht verriegelt. Sie ist hergestellt aus einer Verbundfolie, kein Metall, keine Polymerisate, keine Geschmacksirritationen, keine Allergien. Leicht herzustellen und dennoch individuell. Entlastung der Kiefergelenke durch sukzessives Zurücknehmen aus der maximalen Protrusionsstellung. Der Patient erhält eine Anleitung für Übungen zur Festigung der Zungen- und Rachenmuskulatur. Zur Herstellung der Schiene werden Abdrücke vom Ober- und Unterkiefer benötigt sowie eine Bissnahme in Protrusionsstellung des Unterkiefers. Nach dem Einartikulieren der Modelle werden zwei kleine Schablonen in den Modellen befestigt, darüber wird dann die Verbundfolie tief gezogen. Die Schienen werden ausgearbeitet und sind fertig. Besuchen Sie uns auf unserer Seite www.denteuro24.com. Vielen Dank.